Ich bin Hans Brase und ich wurde in Charlottesville, Virginia geboren. Walk on fire. Ich war da schon mit Nick Wilder-Bell und schon richtig gut gesessen. Meine Eltern, Jörg und Bettina Brase. Wurst. Entweder Sushi oder Pasta. Das erste Urlaub war in Nord-Caroliner am Strand. Keine Ahnung, entweder Italien oder Griechenland. Dass ich lustig bin, dass ich, keine Ahnung was, chill einfach. Untergrund ein Foto von meiner Familie. Welcher Song? Keine Ahnung welcher Song oder irgendwas von Wallet. Ich sitze zuhause, gucke ein bisschen Fernsehen, Netflix, einfach chillen.